Herzlich willkommen an Bord. Bitte verstauen Sie Ihr leichtes Handgepäck in den oberen Ablagen. Und benutzen Sie für schwere Gepäckstücke bitte den Bereich unter Ihrem Sitz. Sobald Sie Ihr Gepäck verstaut haben, möchten wir Sie bitten, Ihren Sitzplatz einzunehmen. Ist doch super, lass mich einmal Auch die nachfolgenden Gäste Danke dir. an Bord nehmen. Tschüss, Michu. Welcome aboard. Please stow your light carry-on luggage in the Das passt doch. your heavy luggage under the seat in front of you. So, teilen wir uns die Lehne, kriegen wir das hin? So, ich meine, du Hälfte hinten, ich vorne. So, alles gut, dann haben wir kein Wort mehr. Wie du magst, ist mir egal. Aber halbe, halbe. Meine Damen und Herren, aufgrund einer geänderten Gesetzesgrundlage ist es nun bei uns an Bord gestattet, elektronische Geräte während des gesamten Fluges zu benutzen, wenn die Sendefunktionen deaktiviert sind. Bitte beachten Sie, dass größere elektronische Geräte wie zum Beispiel Laptops zum Start und zur Landung verstaut werden müssen.
Meine Damen und Herren, herzlich willkommen auf dem Flughafen von Paderborn-Stadt. Bitte bleiben Sie noch so lange angeschnallt sitzen, bis das Flugzeug die Position erreicht hat und die Anschnallzeichen nicht mehr erleuchtet sind. Öffnen Sie die oberen Ablagefächer bitte vorsichtig, damit eventuell verrutschtes Handgepäck nicht herausfällt, und überzeugen Sie sich vor Verlassen des Flugzeugs, dass Sie nichts Persönliches an Bord vergessen. Bitte beachten Sie weiterhin, dass Rauchverbot bisher eine gekennzeichnete Raucherzone erreicht haben. Evelyn, Manuel und die gesamte Besatzung möchte sich jetzt von Ihnen verabschieden. Wir wünschen Ihnen eine gute Nacht. Vielen Dank, dass Sie heute unsere Gäste waren. Alles Gute für Sie. Tschüss und auf Wiedersehen. Ladies and gentlemen, welcome to Paderborn-Stadt Airport. We kindly ask you to remain seated until the aircraft has reached its final parking position and the fasten seatbelt signs have been switched off. Please open the lessons carefully in case of luggage falling down and make sure that you take all your personal belongings with you. Please refrain from smoking until you reach the next smoking area. Airline Manuel and the entire crew would like to say goodbye to you now. We wish you a pleasant night. Thank you for flying Evelyn. Take care and bye-bye. Cabin crew, I'll send a sound and cross check.